Ich, was? Kann ich nicht machen. Nee, ich weiß was. Hallo zusammen. Hallo. Heute kochen wir. Nicht vegan. Ha! So, machen wir. Wir wissen es noch nicht. Wir haben Zutaten und dann müssen wir etwas Geiles zusammen kochen. Der Haken dran ist, wir alle drei kochen genau am gleichen Gericht. Aber versetzt. Das heisst, ich mache zuerst 2 Minuten, dann macht es auch nicht 2 Minuten und dann macht es auch 2 Minuten. Nachher geht es immer so weiter, bis das Essen fertig ist. Ich hoffe, das kommt gut. Das kommt. Das kommt nicht gut. Definitiv nicht gut. So, wir haben immer 10 Minuten Zeit und ich darf anfangen schauen, was das ist. Ich hoffe, ich stoße nichts um. Aha. Also wir haben Bohnen, wir haben Fusilli, Sirup, ein angefangenen, Gratin, Salz, Bouillon, nein, Bratensauce, Weisswein, ein halbgefrorener Schnitzel, Champignon. Ich habe keine Ahnung, was ich machen soll. Aber ich tue einfach mal die Zwiebeln schneiden. Wie viel Zeit habe ich noch? Ja, 10 Minuten. Okay, die würde ich schneiden. Ach, also was? Gut, der wissen schon. Aha, was? Hier. Oh fuck. Viel zu viel. Ja, no. Stopp. Easy. Was? Also. Okay. Wir haben Beerensirup. Okay. Es gibt Pasta. Okay. Jetzt kannst du fragen, will der Peter noch mehr Pilze machen oder sind das alle Pilze, die er will machen? Ich weiß es nicht. Ich mache jetzt einfach mal die Pasta auf. Ich habe kein Wasser hier. Ich muss sogar Wasser holen. Mache ich nachher. Ich glaube, wir müssen jetzt warten, bis das da vorwärts geht. Also noch mehr machen. Ich kann noch mehr schneiden. Komm, wir schneiden noch mehr. Wir schneiden noch mehr. Hat sie geschnitten? Wir schneiden noch mehr. Schmeißen die auch nicht rein. Aber das langt, das ist einfach zu viel, das ist einfach viel zu viel. Und ja, keine Ahnung. Ich brauche Wasser. Ich kann noch Wasser holen. Wasser geholt. Sonst Freddy. Los. Er wäre nicht so ein Spachtel oder so etwas. Ich weiß gar ehrlich gesagt gar nicht, was machen. Wasser. Es Pasta. Pasta 11 Minuten. Gut. Was haben wir zuerst mal? Okay. Gut, machen wir mal simpel und basic. Fetzen. So das hier aufheizen und das hier drauf. Nicht vergessen, meine Lieben. Ey, wir brauchen einen fucking Sportler. Ich kann doch nicht mit dem Messer da so. Ja, das ist genug, gut genug. Haben Die das einfach. Haben die das gesalzen? Haben die das gesalzen? Haben die das gesalzen? Ich sage nein. Gut. Es sind einfach zu viele Sachen, wo man denkt so, nein. Die müssen wir ja noch so absieben. Das machen wir am Schluss vom Video. Das da wollte ich dann nachher da drin tun. Mit dem Zeit. 15 Sekunden. Ja, dann machen wir das da hier. Ich denke, wir machen einfach so Strips draus. Also. Geht schneller und besser. Kommt das hier drauf? Dass man weiss, aha. Das müssen wir nachher einbraten. Die Sojasauce rein. Was ist das Birnensirup, Gottes Willen? Das war too much gewesen. Gut. Ich gehe jetzt noch das da absieben. Ich bin jetzt zurück. Bisschen knusprig, das ist auch schon geschnitten, finde ich gut. Ich hätte die Pasta schon ins Wasser getan, das Wasser ist nicht warm. Also wir müssen jetzt warten, bis das siedet. Die Nudeln. Easy. Bild sagt dann nicht schon. Wir haben jetzt ein Ding. Das sieht schon recht, nicht schlecht aus, Seite. Was machen wir mit dem Sirup? Ich habe eine Idee, was wir mit dem Sirup könnten machen. Ich habe keinen Plan. Wir haben nur zwei Platten, das ist das Problem. Die Frage ist, ob man die schon langsam könnte rausnehmen oder nicht. Ich kann das noch als Federer machen, die rausnehmen. Aber das check ich nicht. Wieso das bei die Pasta jetzt schon drin tut. Nein, das kann ich nicht nachvollziehen. Ach du Kacke, Mann. Wieso ist jetzt das Schnitzel geschnitten? Und kurzer Fakt, ich habe dort keine abgestellt. Ich habe schon mal Pasta gekocht, ich habe das vergessen, dass zuerst das Wasser muss kochen und aber ja. Ich habe Pedros Bohnen mitgenommen. Ich weiß nicht für was. Aber ich habe Pedros Bohnen mitgenommen. Silber, das auf mittlerer Hitze mit dem L und dem Rahm. Ist das eine gute Idee? Ich weiß es nicht. Was? Okay, ja, ich sehe. Ich sehe es. Ja, das muss noch kochen. Die Frage ist, was die für die da? Nicht alle, aber ich bin gerade ein paar drin. Ja, das tipptopp. Also das müssen das ist ein bisschen kochen, aber das da will nicht kommen. Das kommt für das Topping. Das kommt für das Topping. Ich weiß nicht, was noch mehr. Ich glaube, wir haben alles benutzt. Bratensauce, weiß aber nicht. Nein, das zum Anmachen, verflucht. Das ist der Röntli, oh, wir sind gut drin. Wir sind sehr gut drin. Ich bin wieder zurück. Das wird langsam warm, finde ich gut. Da ist schon recht viel drin, mal das ein bisschen mischen. Ich glaube, wir noch ein bisschen mehr Rahmen rein. Sonst gut geht noch. Wir haben noch einen Sirup hier. Ich weiß immer nicht, was mit dem machen. Die Frage ist, ist das so Salz drin oder nicht? Wir tun nur ganz wenig drin, falls schon etwas drin ist. Jetzt das Salz extra weg, dass man nicht mehr Salz drin hat. Und hier hätte ich noch ein bisschen Pfeffer drauf. Und das Pfeffer stellen wir jetzt auch weg. Ein klares Zeichen, dass man nicht mehr Pfeffer drauf tut. Ist das sehr bald? Das ist gut. Ich habe noch nie nur davor drin getan, keine Ahnung, ob das etwas ausmacht oder nicht. Ich weiß es nicht. Also ich bin jetzt wieder dran. Und das ist am Sieden. Wenn ich jetzt. Ich höre, du bleibst jetzt früh drin getan, aber es ist bei Vor 8 Minuten drin gekommen. Heisst, wir könnten mal eins ausprobieren. Das hier hat jetzt Bohnen drin. Okay, in dem Fall ist da jetzt Bratwurstsauce drin. Ich weiß nicht, ob wir zu wenig Soße haben. Heisst, wir geben nochmal noch einen Spitz. Frieren, ganz gemütlich. Und ein bisschen Salz und noch ein bisschen Pfeffer. Was läuft gerade? Aber ich probiere wie alle und probiere Löffel. Aha. Das müssen wir. Ja, das ist einfach dominant. Fat as fuck. Aber die sind fertig. Das heisst, nein, hier nicht abschalten, sondern zack. Die hier drauf. Das ist alles drin. Ausser. Ja. Das. Es läuft endlich gut. Bis jetzt läuft es endlich gut, meiner Meinung nach. Also, wenn ich früher als Kind bin ich noch sehr viel Velo fahren und das erinnert mich aber immer an einen McDonald's, weißt du, bist früher auf dem McDonald's, also in einen McDonald's gegangen mit dem Velo. Das ist einfach gleichgestellt wie Kochen und ich glaube, ein Mac ist besser als so jetzt hier. Aber das sieht gut aus. Das sieht aus wie gute Cuisine. Bon Cuisine. Das da will nicht. Ich weiß nicht, warum. Ich einen Löffel nicht mehr mit. Easy. Easy. Zuerst habe ich gesagt, ich sehe nachher, was ich machen muss. Ich weiß nicht, was, aber. Also, das könnten wir noch ablesen. Wir müssen es nachher noch machen. Ich weiß nicht, wie das schmeckt, aber das finden wir jetzt raus. Und zwar mit dem Löffel. Das schmeckt gar nicht so schlecht. Das schmeckt gut sogar. Wir warten jetzt, bis wir in 10 Minuten oben sind. Und man sieht, ich habe keine Ahnung von Kochen eigentlich, falls sich das interessiert. Aber ich gebe mir Mühe. Ich meine, ich habe nicht die Pasta vorher getan, bevor das Wasser ist erhitzt wurde. Ich bin es nicht gewesen. Easy. Ich lasse die Pasta abdingsen. Ich bin wieder dran. Und zwar im Schnitzel, das geschnitten ist in dem Fall. Schön dickflüssig. Man sieht hier, keine Ahnung, von wo, ich weiß nicht, ob da oder da es sieht. Das ist so, wie heisst der? Moses. Ist das Moses gewesen, der so das Meer gespalten hat? Geil ist, wenn die Soße, wenn du sie nicht gebrochen hast, dann kannst du sozusagen das Meer teilen und da siehst du so, das heisst, die ist gerade perfekt und ja, dann lassen wir das so weiterziehen. Kannst du abnehmen. Hallo, willkommen zurück zu Pedro kocht. Also, die sehen richtig geil aus! Okay. Und die hier sind endlich gut. Jetzt ziehen wir das einfach drehen, weil die Soße ist perfekt. Aber ich müsste das dritte. Hallo? Bah. Gut, das langt. Ich will jetzt langsam endlich anrichten. Wo ist jetzt der Teller, oder? Ja, es geht schon. Ich will nicht anrichten. Das kann der Chef da oben machen, hä? Der Letzte. Weil eigentlich ist alles fertig. Ja. Easy. Wir sind fertig. Das ist durch. Kilo drauf. Riecht das schön an. Oh, die sind schon recht gedingst. Scheißegal. Von denen kriegen wir ein paar drauf. Ich bin für beides. Aber es schmeckt gut. Es schmeckt gut. Ich hole es dann rein und dann wird probiert. Fertig. Was fertig? Das hast du ein bisschen in die Kamera gezählt. Was ist das? Schön. Wieder ein Name. Das ist so, als ob du zum Buffet wärst gegangen, weißt du? Das ist das allererste Buffet, weißt du, was ich meine? Ich soll dich das schön anrichten. Ja, so. Wie die Hoffnung jetzt entsteht. Also, ja, das sind Chicken Sticks. Ist das Chicken überall? Ja, ich liebe Chicken, ja. Chicken Sticks Okay. À la Fungi. À la à la Beerenfungi Ja. Mit Fossil. Und Bohnen. Fubi. Wo sind die Gabeln? Probieren. Kann ich so ein Thumbnail machen? Gut. Gut, das sagt er. Jeder kann schon. Ich probiere von den Pilzen. Zuerst so eins. Ey! Jetzt so alles will. Nicht was wenn ich so machen. Stars, Pilz, Bohnen, Fleisch. So machen wir das. So ist das schwierig. Also die Soße und die Champignons, das passt ja hier zusammen. Das mit dem Beerensirup. Du hast Beerensirup Ist das drin da. Ja. Okay. Ah, was ich wollte sagen, die Bohnen passen das gar nicht rein. Nein. Ich habe, Gar nicht. wenn ich ehrlich bin, ich habe die Bohnen nicht verstanden beim ersten Moment da. Wenn mehr von denen Videos sehen, wo wir kochen, gut kochen sogar, dann könnt ihr auf Abonnieren, der erste Abonnent verkunden. Das Takeaway. Takeaway, ich liebe das schon. Sagen wir das. Das ist gut. Nein. Und ja, Insta. TikTok haben wir leider nicht. Noch nicht. Noch nicht. Und ja, Gut zusammen. Tschüss mit euch.